Ja, servus miteinander bei Bayerisch Play. Heit wieder. Hallo Deutsch, ich vermisse dich in letzter Zeit sehr. Servus miteinander. Wo? Oh, nicht schon wieder. Ha! Da kann man nicht einmal eine Begrüßung gescheit machen, dann immer da schon wieder hin. Hallo! Also, herzlich willkommen zu dieser neuen Folge Splitgate auf meinem Kanal Zefix Bayerisch Play. Ja, okay. Ich glaub, ich fang das Video nochmal neu an. Na, Spaß. Also, servus miteinander zu Bayerisch Play, mit einer neuen Folge Splitgate. Was ist heute mit mir los? Also nochmal ganz von neu. Die Minuten, die hat es jetzt gar nicht gegeben, dass ich für den Züter hier geschmerzt habe. Also. Servus miteinander bei Bayerisch Play mit einer neuen Folge Splitgate. Vielleicht haben wir heute wieder ein bisschen mehr Glück wie in der letzten Folge. Und genau, mache ich meine kleine Werbung am Rande gleich wieder am Anfang. Und zwar, ja, also Werbung am Rande. Wenn euch meine Videos gefallen und wenn ihr es teilnehmt, nein, wenn ihr, ist wurscht. Wenn euch meine Videos gefallen, liked meine Videos, schaut sie sich an, abonniert meinen Kanal, tät mich freuen. Ne, weil so motiviert's mich, dass ich wieder mehr Videos mach. Ne? Ja, war klar. So, dann zweite Werbung am Rande. Und zwar Look Let's Play und Bayerisch Play, Bayern Let's Play. So, also Thomas. Schaut bei denen am Kanal auch mal vorbei. Wenn euch die Videos von denen gefallen. Ja. Bayern Let's Play, wie gesagt, im letzten Video schon, macht Videos über LS. 5 minutes remaining. Und ja. Der Look Let's Play, das ist mehr so ein Fortnite-Typchen. Und ja, BMG spielt er auch. Muss ich auch sagen, sehr bemerkenswert. Sehr bemerkenswert. Ich glaub, ich hab jetzt über 4 Minuten nur Scheiß daher bläbert. Ist denn das, der von das Ursache? Genau, schaut bei denen am Kanal auch mal vorbei, liked ihre Videos, wenn sie euch gefallen. Und ja, abonniert seine Kanäle. Auch wichtig. Weil das motiviert, dass wieder neue Videos machen. Und ja. Der Link zu seinen Kanäle ist seit neuestem in der Videobeschreibung. Werde ich beibehalten. So weit, so gut. So. Ja, freilich. Gut, also wie gesagt, Link, Videobeschreibung. Dann, falls ihr Verbesserungsvorschläge an mich habt, Vorschläge, was ich noch für Spiele spielen kann, wo mich aufregen, aber noch mehr Apps. Ne, schreibt es in die Videobeschreibung. Schon wieder. Schreibt es in die Kommentare. Wo jetzt wieder, Leute? Oh, ich mag jetzt schon nimmer. Genau, schreibt es in die Kommentare. Ne, weil dann kann ich sehen, was das möcht. Ne, dann kann ich das auch vielleicht in die Tat umsetzen, wenn ich Glück hab. Und wenn's noch dabei Vorschläge habt, was ich noch in die Videobeschreibung eini dun kannt, ne? Auch in die Kommentare schreiben, nicht in die Videobeschreibung. Ne? Genau. So, dann hätten mer jetzt alles einmal geklärt da. So. Dann noch 5 Minuten purem Scheiß derzählen. Können mer dann mal das Spielen anfangen. Aber bevor da mer Spielen anfangen, wie immer die Anfangsbries. Ne? Mittlerweile schon Tradition auf meinem Kanal. Rug. My last stream, I showed off my double chin. So, jut. Bries hammer da. Jetzt geht's uns wieder besser. So. Jut. Dann is in der letzten Folge schon gesagt, von Splitgate, also in der zwoten. Vielleicht kommt mein Freund der Luke Let's Play vorbei. Der is awwer noch in der Fahrschul, is awwer noch fast die gleiche Zeit. Soll ich eh schon derzählen, ich mach meine Videos awwer, ich produzier e paar vor, dass ich meine entsprechende Noten reinnehme, ne? Dann lad ich's, awwer noch 3, 4 Tag kommt awwer e neues Video. Team Deathmatch. Seit heit is a neues Video von der Bussimulation wiederum. Da bin ich die zweite Route gefahren. Auch wieder mit purer Aufregung, selbstverständlich. Ohne Aufregung geht's ja bei mir net. Ne? Ohne Aufregung geht's bei mir nämlich net, ne? Das. Gut. Oh, der Team Alpha hat minus 1. Nice. Taugt. Ja. Man soll's ja net verschreien, ne? Bandscheibenvorfall verschreien. Ja, wundert sich net, was ich für en Scheiß daher pläbert. Das wird's wissen, is bei mir normal. Gain the lead. Ja, von hint. Oida, was san das für... Nein, das sag ich jetzt net. Gain the lead. Alter, da steht Bullerei auch noch bei mir vor der Tür. Das kann ich wirklich net brauchen. So. So, wenn's awwer laufen dät, hiegehe, Headshot. Mei, dät mir das da. Aber so wird's halt nicht immer sein. Ne? So. Na, sag bloß. Lost the lead. Tied the leader. Oh Mann, bin ich jetzt unfähig dazu, oder was? Gain the lead. Mann, Mann, Mann. Heut is aber mal wieder was los hier. Du stehst jetzt so blöd umeinander, schieß lieber. Versuch dir zumindest einen, auf den du schießen kannst. Ich steh da jetzt einmal so gefällt umeinander da. Wo hammer den? Na? Na! Schreibt's mir in die Kommentare, was ich zusammenhauen soll. Also langsam, hey. Also, ich weiß auch net, wo ich angefangen hab. Da war ich zwar noch schlechter, aber dann hat's jetzt mal die Zeit gegeben, da war ich eigentlich relativ gut. Du glaubst, du kannst die von mir da? Aha. Ich glaub, die können heut rausschmieren da. Ein bayerisch Play meint, die können rausschmieren. Haben sie auch sauber ins Hirn reingeschissen. Irgendwie Kraxeln da? Nee. Auch nicht. So, da jetzt mal irgendwie schau, dass ich da umkomm. Oh, der hat eh relativ gut hingehaut. Double kill. Doppel-Headshot. Alter. Bist ja gar nicht mal so schlecht. Für deine Verhältnisse. So. Wie gesagt, also wenn's so laufen tät, wäre ich sehr zufrieden. Seh schon kommen, es kommt noch einer daher, der gibt mir einen Headshot und dann bin ich wieder hin. Ja. So. So, mal jetzt da hin, damit ich da wieder runterkomm. Da jetzt nicht mehr, weil sonst bin ich gleich wieder kapores. Würde man jetzt eigentlich hinrennen, aber naja, wenn's einem Freud macht. An das hab ich jetzt wieder nicht gedacht. Ja, es gibt so viele Sachen, an die man so halt nicht denkt, ne? So. So. Aber wenn ich einen sehe, dann hat den schon jemand. Heiliges Blechli nochmal. So, den haben aber jetzt die gehabt. Schöner Headshot. Tät mich schon interessieren, von wo das der Schuss hergekommen ist. Aha, der wird's gewesen sein vielleicht. Hab ich nicht gleich geschossen? Kann mir bitte jemand diese Frage beantworten? Wo ich weiß die Antwort selber auch schon, weil ich ein Depp bin. 1 minute remaining. Ja, na gut, im Alpha. Wo der steht, nein, im Regel im Vorsprung. Na gut, jetzt haben wir jetzt schon 10. Dacht mir überhaupt nicht, dass sie jetzt auf einmal ein wenig mehr haben. Ja, das, ich hab doch auch geschossen. Donnerwetter nochmal. Bubble regt's mich heute auch auf. Wenn ich grantig wir, dann gibt's da Blutleichen in meiner Gegend. Auch wenn die gar nichts dafür können, ne, aber. Ja, jetzt kommt der Depp wieder. Beherrsche dich, beherrsche dich. Ah! Wie viel ist das denn geschafft? Aber gewonnen haben wir. Ja. Nice. Very, very, very nice. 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 Das hab ich nicht, wie es heißt. Gut. Und das war's wieder mit der Folge. Werbung am Rande hab ich ja doch noch geschafft am Anfang. Ne? Da ich sagen, bleiben wir gesund, bis wir uns wiedersehen. You know what? Splitgate is starting to get boring. I actually want to play Spider-Man. Jetzt schmerzen wieder. Also bleiben wir gesund, bis wir uns wiedersehen. Bis zum nächsten Video, enger Bayerisch Play. Habedere.